Hi Leute, euer Tommy ist wieder dran. German RC Creations. Habt ihr auch die Schnauze voll mit ewigen, verölten, verfetteten Lappen oder Tüchern? Habt ihr das Quietschen satt an dem Arnet A8 3D Drucker? Wollt ihr es noch smoother haben? Wollt ihr es noch staubunempfindlicher haben, dass hier nicht immer der Staub dran klebt? Dann, Leute, kann ich euch nur empfehlen, haut Keramik drauf. Ihr wisst, Keramik hat die geringste Reibung. Wow. Jetzt die kleine Fahrt hat mir schon ausgereicht. Ja, ist ganz leise. Kein Quietschen mehr, nichts mehr. Passt farblich zu meinen weißen ausgedruckten Sachen. So, das nur die kleine schnelle Info, wenn ihr die Schnauze voll habt mit solchen verölten Lappen. Also Leute, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Euer Tommy, German RC Creations. Tschüssi.